Hallo zusammen, wir sind wieder da. Ich habe mal ein Hütchen angelegt, weil man sieht da, ich habe eine schlechte Frisur, die Schäl da, das mache ich eigentlich sonst selten. Aber wenn der Kollege das Besuch ist, Ja, der extra für mich ist habe ich extra Schäl drin da. Jetzt habe ich ich einander nicht so fleissig geilen Chappy angelegt. Merci vielmals, Schwost, für den geilen Chappel. Und wir fahren weiter. Ein Motzenmist, nehme ich an, ist jetzt weg. Aber er hat noch reinschauen, super. So, ja, das Kästchen ist dort, genau, jetzt geht es weiter. Ah, ich muss noch mein Headset anlegen, sonst kann ich gar nicht, wenn du Angst hast. Das stimmt, ja. Ja, stark. Okay, super. So. Ready, hä? So, jetzt sind wir wollen gehen Ding holen, hä? Die Munition. Da musst du mir einfach schnell leiten, ich weiß nicht ganz. Es ist im Keller oben, wieder dort im Keller nicht. Hast du schnell das Ding zwischendrin gehabt, da, hä? Wo ist sie? Da hier hinten? Da. Also jetzt habe ich gerade nicht aufgepasst. Nein, oh, Karte. Ah, hier haben wir die Karte. Ich habe die andere Karte nicht gefunden. Komisch. Werkstatt musst du. Werkstatt. Werkstatt, Ja. Also laufen wir am besten gerade über da. Hä? Gerade, ja. Aha, jetzt hast du zwar gerade hier gerade können. Ist ja gleich. Ja, warte. Nein, ist gut. Mal, ja, kannst du auch Hier da. Ja, gerade das ist schon gut. Durch Durch das oder Molded-Zeug da. Das ist wirklich sehr feister. Also, wenn du das VR nicht an hast, das ist gemein. Wenn du das VR nicht an hast, ist es viel heller. Im Fall, hier im Keller. Du, vielleicht kannst du sie einstellen irgendwie noch. Ja, es ist viel heller im Keller, wenn du das VR an nicht hast. Nein, Rap, lassen wir gescheiter. Aha. Ja, das war die Werkstatt, gewesen, genau. Jetzt irgendwo hier im... Wo ist echt das, gewesen? Da. Ah nein, ja. Ah, da hinten. Ja, super. Jetzt könntest du eigentlich noch mal speichern. Das ist ein bisschen übertrieben, aber das könntest du. Ja, gang speichern. Gang immer speichern. Hä? Genau. Wirklich zuerst speichern. Dann ein bisschen lauter machen da. Schnell speichern. Stark. Kannst du gerade an diesem Platz. Super stark. Tipptopp. Da gehen wir jetzt raus, hä? Jetzt gehst du zu Hause. Oh, ich weiss nicht, was du musst machen. Ich glaube, ich weiss, was du musst machen. Ja, jetzt, Karte haben wir, jetzt jetzt kannst du raus. Jetzt gehst du am gescheitsten gerade durch die Skorpiontür, dann kannst du gerade dort direkt raus. Ja, genau. Sehr schön. Hier, gerade hier. Es hat gesehen. Oh, das Telefon. Wo ist es da? Mia. Weiss nicht. Ja. Wahrscheinlich ist der Ding, der Freak da. Hey Kumpel, denk dran, die beiden Zugangskarten sind das Ticket zur Party. Komm nicht zu spät. Lass mich mit Mia sprechen. Nein, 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 du musst dich erst bieten lassen. Du hast doch nicht vergessen, wo die Nein, Party nein. ist, oder? Du kannst vom Hof aus reinkommen. Also komm schon, Mann. Alle Nur auf warten dich. nur auf dich. Nur auf dich warten. Ist gut, ist gut. Super Sache. Im Hof, nehme ich an, hat es dann noch Viecher, vermutlich. Wird sie auch jetzt, hä? Einfach schön zielen auf den Kopf, dann ist das alles kein Problem. Hast du das jetzt auch gerade gehört? Achtung, Ja. Achtung, Achtung! Jawohl! Schön. Ja, laufst mal rüber. Münzen haben wir keine mehr gefunden. Die habe ich... Es wäre schon geil gewesen, die Dings noch. Das ist irgendwie unscharf. Warte mal schnell. Schaut, ja, mach nur. Es wäre jetzt noch cool gewesen. Das ist übrigens, falls ihr das noch nicht gesehen habt, das ist die Mutation von Marguerite. Ja, die hat da so eine Form angenommen. So vierbeinige, komische, weiß auch nicht was. Gehen wir da noch rein, schauen noch einmal? Achtung! Oh, hure schnell, das hier. Weil nicht fest nachladen. Gut. Ich muss auch schnell rein schauen. Was schaut rein? Können wir auch noch die zwischenspeichern vielleicht? Und ich jetzt da nicht mehr. Ah! Ah, nein, das ist nicht. Dann Vielleicht können wir gehört er so, den habe ich schon mal untersucht. Warte schnell, etwas Neues haben wir nicht, oder? Nein. Nein, okay. Gut. Gut. Da Ah, musst Video Nein, kann nein, nein, man nein, nein, nicht da, nicht da, nicht da. Mach's nicht da rein. Wieso nicht? Tu es nicht da rein. Ich weiss nicht warum, aber das Gefühl sagt mir, du nicht. Nein, ich weiss warum. Ich habe es schon gesehen. Also nur ein Ausschnitt, aber ich weiss, das gehört nicht da rein. Und wenn wir es machen, Du musst, ist dann nein, du musst zur Party, weil das ist das Tape Geburtstagsparty. Und er hat ja gesagt, du musst zur Party kommen. Dann darfst du das Tape wahrscheinlich dort anschauen, vermutlich. Gehe ich mal Also das davon heisst, aus. wenn wir es jetzt vorher würden probieren, würde es gar nicht gehen, Mensch. Ich weiss es nicht. Wenn wir es dann probieren? Wollen wir es probieren? Ja, komm, probieren. Ja, du kein Mal rein. Jetzt haben wir schon Kassettenrekorder hier. Oh, okay. Gut. Experiment. Can trespassing idiots solve puzzles? Was so viel heisst, wie können vorbeischleichende Idioten Idioten. Puzzle lösen. Puzzles lösen. Du bist ein verdammter Glückspilz. Weißt du, ich beneide dich. Was? Du glaubst mir nicht? Diese Freude, Das ist ein grusiger Sicher. Schon noch ein bisschen. Es hat Wochen gedauert. Das Herz. Und jetzt ist es endlich soweit. Alles nur für dich. Okay, man kann das Video tatsächlich vorher anschauen, das habe ich nicht gewusst. Hallo, dritter Zuschauer, freut mich sehr, bist du da? Sache. Ja, jetzt laufst du mal da ein bisschen rum. Jetzt sind wir drin, oder was? Das ist schon speziell. Wow! Da läuft. Also wir sind jetzt im Video innen sozusagen, oder was? Ja, wir sind im Video, wir spielen jetzt den Typ, wo das Video, wo er also ja, genau, du spielst jetzt den Typ. Ja, lauf da mal rum. Mal schauen, das ist sicher zu jetzt, da bist du reingekommen. Sieht gut aus. Du bist sicher jetzt, also du bist jetzt nicht mehr Ethan, du bist nicht der von vorher, du bist jetzt der Typ vom Video. Es gibt immer wieder so Videosequenzen, das ist, mir, die kannst du, glaub, kannst du die kaputt machen? Ah. Okay. Nein, das ist zu, das ist eben der Ausgang. Vier Zuschauer. Vier Zuschauer, hallo zusammen, freut mich, habt ihr da bei uns im Gamestübli eingeschaltet. Das ist der Gere, ich bin der Raffi. Hallo zusammen. Wir spielen Resident Evil Biohazard. Ja, das hat gepasst. Wow! Ah, es hat gleich gegeben davon. Ah, nur das Licht angegangen. Ah, das ist ein Psychoscheiß, das ist doch super. Ich verarschen, Mann. Ich weiß, der Titel ist nur provisorisch. Nimm eine Kerze, zünde sie an und stecke sie in die Torte. Und denk Oh, was ist dran zu los? lächeln. Diese Party ist für Ah, okay, Moment, jetzt ist die Kerze ausgegangen. Ja, es... Geh mal schauen, was da. Guck mal dort. Ah, das ist wieder ganz gut. Das ist nicht gäbig. Aufziehen. Da läuft irgendeine grusige Flüssigkeit. Kannst du wieder zutun? Okay. Oh. Jetzt haben wir auch etwas wie eine Zeitschaltuhr. Das wird sein. Was ist das? Tod? Tod, Tod, Henker, Henker und gut, Ja, das da müssen wir zuerst einen Hinweis haben, das geht nicht. Das kannst du nicht lösen ohne Hinweis. Hör auf, musst nicht probieren. Weisst du nicht? Ja, wahrscheinlich. Nein, vergiss es. Du musst zuerst, geh mal die Kerze anzünden. Weil ich vermute, weil das Licht wieder ablöscht, musst du schauen, dass du kannst den Hahn zudrehen kannst. Aber die Kerze ist jetzt eben. Ah, guck, jetzt hast du ein Ding bekommen. Die Kerze brennt nicht. Du musst zuerst die Kerze anlassen. Dann musst du schauen, dass wir müssen wahrscheinlich dann zuerst das Wasser abstellen. Da kannst du nichts abstellen, das musst du von weitem Das heisst, abstellen. wir brauchen den Hahn, den wir jetzt genommen haben, den brauchen wir. Den Hahn brauchen wir das Zeug für etwas abzustellen. Ist da einer noch? Ja, ist fast nicht Psycho, das ist gut. Ah, Kerze, da kannst du die Kerze benutzen. Das durchzubrennen. Ah, okay. Geh mal zum anderen zurück mit diesem Ding da. Da können wir die Kerze her. Was ist das? Nein, da kannst du den Stopp. Das. Da kannst du zustopfen dort aber. Okay. Was ist denn das, was da reinläuft? Gas, Gas. Ja, super. Das heisst, wenn wir Kerzen anzünden, gibt es Explodiert es Explosion. da. Genau. Ah, ist geil, also. Ah, hier da, kann man die Kerze anzünden, aber der explodiert der Scheissdreck. Vermutlich. Von Anfang nicht gut. Auf jeden Fall nicht. Aber jetzt geht jetzt Licht. Du musst nicht. Soll ich es probieren hier einfach? Probier's mal. Mehr, wenn wir das normal machen, können wir es nicht. Okay, das ist jetzt ein bisschen unlogisch zwar, hä? Gut, das ist nicht brennbares Ah, da Gas. ist das Luft in dem Fall. Es steht zwar Gas, warum? Hä? Hure komisch. Wer von euch hat Resident Evil auch schon gespielt? Ich tu jetzt die Tür auf hier. Sehr schön. Okay, jetzt ich klepfe sicher. Und ich klepfe. Das ist Ah, ist ein hoher Psycho-Vollidiot gewesen, der das gemacht hat. Ja, natürlich. Der Lucas. Wer sonst? Weißt du, was mir auch noch speziell dünkt? Die, Nein. die das Spiel erfunden haben, die müssen recht speziell drauf gewesen sein. Nein, das sind einfach Videospielfans. Ja, also. Oh, nochmal das Zahlenschloss. Ja, weiss, was da noch verreckt ist. Happy, Happy heisst das. Happy Birthday. Happy Birthday. Ja. Ohne das Passwort ist kaum gehen. Hä? Ah, weißt du was? Sicher in den Ballonen irgendetwas. Nein, das glaube ich nicht. Ah, mal, guck, da liegt etwas. Ja, du hast recht. So, ich das Geil. Ah, nein, guck, unter dem Ballon. Ballon. Ah, Gas. Das Gas füllen. Gas. Gas füllen. Und er. Was denn mit dem Gas machen? Kerze entzünden? Ja. Nein, kannst ja gar nicht. Es brennt ja dann gar nicht mehr. Es funktioniert nicht. Ja, Aber da kannst du vielleicht sicher auch den mal das Ballon- Gas füllen. Okay. Wow. Ja, okay, das ist in dem Fall. Oh, jetzt haben wir etwas bekommen, schau. Ja, ein Nagel in der Hand. Ja, ist gut, ist gut. Federhalter. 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 Federhalter? Geh mal zum Typ über. Ah, weißt du was? Ah, Und jetzt müssen wir dem den Federhalter noch hergeben. Ja genau. Und dann geht's. Nur Hackbrich. Dann gibt uns das Passwort. Auch schon, ja. Er kann ihn nicht richtig halten. Wieso nicht? Ja, weil er noch keinen Finger hat, das fehlt ihm ein Finger. Ein Finger. Oh mein Gott, das ist der Poppenfinger von der Vorschau, vom Ding. Der Finger, hä? Der Puppenfinger. Weißt du, in der Vorschau, im Dings, hat man müssen hat man Puppenfinger gefunden. Das ist ganz sicher der Puppenfinger. Ja, der ist sicher da drin. Das Ah. läuft jetzt vielleicht raus und dann kommt er. Da ist etwas. Ja, nimmst du mal vor. Scheissdreck rausnehmen. Echt widerlich. Die Übersetzung stimmt doch nicht ganz überein. Hä? Ah, doch. Ah, okay. Verschmutztes Fernrohr. Jetzt willst du mich verarschen, Mann. Ah, jetzt haben wir das verschmutztes Fernrohr aus der Scheisse rausgenommen. Ja, nimm es mal. Was auch immer das kann. Nichts. Teufel. Hä? Also da muss irgendwie. Ah, das Fernrohr. Das Wasser. Was? Glaub mit dem Fernrohr durch das Wasser. Wenn du es an hast. Wieso soll das bringen? Das putzt es gewiss. Was? Das Fernrohr putzen? Ja. Lexa, glaub mir, es ist Resident Evil. Das muss so sein. Ja, so. Ja, eine andere Erklärung. Guck jetzt. Okay, jetzt das Fernrohr. Wo kann man das Fernrohr brauchen? Die Kerze nochmal anzünden. Ja, wieso immer, die braucht sicher. Ja, aber den Finger haben wir noch nicht gefunden. Hä? Nein. Okay, das war nur Helium gewesen in dem Fall, das brennt nicht. Da über, hier, okay. Kannst du da raus? Nein, aber ich könnte vielleicht mit dem Fernrohr etwas schauen. Da. Ah, ja. Das nützt nicht. Das nützt nicht. Okay. Ah, okay. Ah, das ist der Code. Für hinten. Ein hängender Mann, das Dingsbums. Okay, ich hab's gemerkt. Ein Weiter. Sack, hängender Mann und ein Monster. Das Baby. Ein hängender Mann, Sack und das Baby. Okay, alles klar. Hängende. Genau, dann hat er so einen komischen Sack und das Baby. Genau. Yes. Oh, okay. Strohpuppe. Strohpuppe. Hä? Was willst du jetzt mit der? Untersuch die mal. Ah, guck mal da. Passt nicht. Ja, Kerze. Ah, das Ding wird gebraucht. Strohpuppe. Nicht. Kannst du probieren, ja? Ah, nein, du musst das Ding holen. Ah. Schlüssel? Ja, das ist doch ein Schlüssel. Das ist sicher ein Schlüssel. Mensch. Man kann es probieren. Ja, probier's mal. Da ist, glaub ich, Tür. Welche Tür muss ich nehmen? Ich kann den Schlüssel aber jetzt auch Nein, nicht rausnehmen. Nützt nicht. Da braucht man irgendetwas anderes für ihn zu stoßen. Ja, aber du hast ja den Schlüssel. Die Strohpuppe. Also, heb die mal über das Feuer. Was passiert dann? Wenn du die Strohpuppe über das Feuer hast. Ich kann sie gar nicht Feuer haben. Mal, du musst daher laufen. Ja, das wird nicht passieren. Nein, es bringt etwas. Aha. Oh, Finger? Puppenfinger. Das ist genau der gleiche Puppenfinger, wie wir schon haben gefunden hatten, im Dings, in der Vorschau von diesem Spiel. Da, gib dem den Federhalter. Und dann zieht er eben auf. Hey! Ah, Passwort, hä? Loser, ja. Loser, ja. Scheiße. Oh Mann. Loser. Ja, gut. Ja, das war hinter im Raum, oder? Ja. Ah, da, ja, genau, stimmt. Da hinter im Raum. Es kommt mir ein bisschen vor in der Panic Room. Wie da, oder die huren Räume, die man da zu Bern schon überall kann brauchen. Also einfach, Also so, oder ein Adventure Room. Hä? Adventure Rooms sind es, wo dann eher so Go zu Zeug musst lösen. Ah ja, das habe ich gar nicht gewusst, dass das gibt. Mal, das geht, das geht. Was haben wir gesagt? Ah, nein. Loser. Ja, genau. Oh, nicht Laser. Ja. Laser. Nein, Das ist verdammt geil. Das ist so blöd, wenn nebendran einer hockt, der in eine andere Richtung schaut, obwohl der Bildschirm da ist. Das ist herrlich. So, wo ist er? Verarsch. Jetzt bist du Ja. nicht zu weit. Ja. Jetzt noch ein E. Stopp! Und ein R. Stopp! Sehr gut. Ja, ich weiß nicht, ob wir dabei auf, wir gehen wieder. Nein, schon. Ah, cool. Sehr schön. Das Wasserhahn. So, kannst du das Zeug abdrehen, das Ding anlassen, dann erfahren wir, was mit dieser Geburtstagskuchengeschichte auf sich hat. Jetzt das Gefühl nicht gut, vermutlich. Ja, das wird sicher lustig. Ja, so. Ja, das habe ich jetzt noch nicht gesehen. Stark. Jetzt ist es irgendwie finster geworden wieder, oder? Ein bisschen. Das machen sie sicher extra. Ja, das Licht ist abgestellt, das ist ganz gut. Du, okay, jetzt brennt schon. Okay. Und jetzt? Das klingt schlecht. Ja, das ist explodiert. Oh! Gehst du mal raus? Ja, ich kann nicht. Wieso nicht? Ich kann gar nicht Mal, bewegen. lauf mal ein bisschen rum vielleicht. Ich kann mich nicht bewegen. Ah, da kannst du dich nicht bewegen. Boom. Ah, warte. Idee. Ja, gut. Ah ja, klar. Gut, das wär's gewesen, dann da. Ja, no. Coole Sache. Du hast es nur das Video von dem her. Happy Birthday! Ja, also. Alles klar. Also jetzt gehen wir mal den Lukas besuchen, Ja, würde ich sagen. das Video das gesehen, hä? Und jetzt geht's noch weiter. Also. Kommt sicher wieder. Das ist nur im Laden, weißt du? Da nicht siehst du es unten rechts. Gesehen, ja. Ja, und so gehen Stunden vorbei bei der PlayStation zum Laden. Genau. Hätte man jetzt Pro-Version, dann wäre es vielleicht auch nicht so passiert. Aber ist halt so. Über Durst? Ja. Durst. Ja, so viel schneller. Mal ist sicher schneller, aber ich glaube, ging noch nicht zu wenig. Gut, das spielt auch keine Rolle, wo man die Videos anschaut, so wie es aussieht. Nein, es sieht nicht so aus. So. Sehr schön. So, da hat es nichts mehr, das kannst du also nicht brauchen. Speichern. Das können wir ja kennen, das haben wir gesagt. Nein, speichern solltest du noch schnell. Wo ist Speicherdings? Nein, gar kein Dietrich mehr, nichts mehr solches. Ich glaube, jetzt hat es auch keine Kiste mehr. Ja, vielleicht kann ich etwas. Ja, ist gerade dort. Ja. Ist gut, nimm das dort. Ist Ja, du hast gesagt, dass er das nicht. Ja, nein, ich habe nichts gesagt. Jetzt. Ja, aber du hast die ganze Zeit das genommen. Ich dachte, Ja, logisch. Gut, jetzt können wir nicht mehr speichern. Also. Ja, gehst du mal zu der Hütte. Ja, ist doch so. Welcome to Paradise! Das Paradiesli aufgebaut hat er sich. Ah, halt, stopp! Was war da rechts gewesen? Nein, links, links, links. Nicht? Okay, sorry, ich habe gemeint, es hat gerade das X geleuchtet. Welche haben wir jetzt aufgerufen zuerst? Das Blaue. Schon. Was? Ja, gut. Hä? Nicht der Granatwerfer. Braucht er für die grossen Viecher. Ist noch speziell da, hä? Er hat es ganz schön gemacht. Und wie viele Leute haben wir da? Der Mutzenmist meldet sich jetzt gerade wieder ab. Ah. Wieso schreibe ich nicht das überhaupt? Ja, Ja, das weiß ich auch nicht. ist ja gleich. Ich kann ja so hier sagen. Ja, weiß nicht. Ja. Ich glaube, wenn das hell wäre, wäre es sehr wahrscheinlich Blut. Vielleicht, weil das UV-Lampen sind. Ja, würde das ist schon auch das Gefühl. Ja, so das Gefühl. Let's play. Ja, dann gehen wir mal da rein. Da. Sicher lustig. Ja, ist schon wieder gar nicht. Er hat schon alles vorbereitet, dass er nichts umbringen kann. Überall ist schon Blachen, das ist doch wunderbar. Ja, ich weiß nicht, wenn wir rein oder nicht? Ja. Es bleibt ja gar nicht viel anderes übrig. Sieht so aus, ja. Und schon wieder herhocken, irgendein scheiß Video schauen, wo wir da wieder irgendetwas müssen. Oh, echt. Das ist schade, das sehen wir es zweimal. He? Wegen? Haben wir es nicht so gesehen jetzt gerade? Nein, Kann man nicht kehren. das ist nicht das Gleiche. Jetzt muss ich so schauen. Wegen? Ja, weil ich mich nicht kann kehren. Mal, der, schau mal geradeaus. Ja. Ah, jetzt. Optionstaste. Ah, 2 okay. Sekunden, also bis es kehrt wird. Dann tut es wieder neu ausrichten, Ah. weißt Schau doch mal her, was ich habe. Du. Merci, Mutzenmist. Weißt du, wozu das gut ist? Weißt du, was Leute damit anstellen? Schön ähnlich. Sie denkt, das Teil ist etwas Besonderes. Also er ist ein recht krank Gesicht in dem Fall, hä? Ja. Nein, es ist nicht besonders. Guck mal, was hast du gesehen? Ja. Besonders. Weißt du, Mal, das ist gut. Ja, der, nicht jeder will Was meinst du? es tut dem ja nicht sehr viel, weil es wächst ja wieder nach, weil er ist ja, Ah, ist das ein Zombie-Sicht? dir doch nur zeigen. Ja, er ist ja kein Zombie. Ihm nur zeigen, dass nicht jeder zurück dahin will, wie es früher war. So ist ein dummes Miststück. Sie versteht nicht, dass ich nicht zurück will zur Zeit, bevor mein Vater dich gefunden hat. Ah. Nicht jeder will die Zeit zurückdrehen. Also, Ethan? Ethan? Du kannst, so viel du willst, unter dem schmutzigen, vergammelten Haus kriechen und nach den Materialien suchen, aber du wirst verdammt nochmal nichts finden, Ethan. Du willst das Serum herstellen? Oh, Baby. Da musst du an mir vorbeikommen. Hörst du mich? Na komm schon, Ethan. Was sagst du? Scheiße! Ja, gut. Ah, da ist die Tür. Ja, da. Also wir sind da rein. Nein, da hinten ist die Tür. Ja, da sind wir ja vorhin reingekommen. Ah, okay, ja, stimmt. Okay. Ich habe das Gefühl, da kommt jetzt da gerade etwas Egal, ja. Weniges. Das ist einfach geil, so kannst du um die Ecke gehen. Was war das gewesen? Das Kräutchen? Das Kräutchen, ja. Kannst du sogar. Nein, haben wir noch Chemikalien? Nein, etwa nicht. Ja. Sprengsätze. Da. Ja, aber nimm grad heute deine Pistole vor. Das Messer. Das Messer für die Kiste. Kann man die aufschneiden noch? Ja. Und einen Sprengsatz würde ich lassen. Und nicht grossartig. Oh, Pistolenmunition. Ich würde mich ducken. Probier's mal, ob's geht. Ich sehe es nicht. Das sollte eigentlich länger. Weiß nicht, ob es längt. Also mir doch, das längt nicht. Probier's. Ja, ich Oder- kann die Pistole nicht drauf schießen. Nein, probier zuerst, weil dann hast du Munition gespart. Und eventuell, wenn ein Gegner kommt, kannst du ihn nicht dort reinlocken. Ja, dann gelangt, super. Übrigens, so Fallen sind auch bei Resident Evil. Es ist ganz cool gemacht, sie haben von jedem Resident Evil ein bisschen etwas mitgenommen. Ah, ja, gut, da längt es jetzt natürlich nicht mehr. Mal, mal, da hinten. Ah, ja. Ja, das hat da ja Munition, das ist ja Wahnsinn. Ja, da wird auch etwas Schönes Nimmst du mal noch, willst du die Pistole noch nehmen, weil da haben wir jetzt relativ viel Munition drin. Also das muss ich drücken, L2 und das, hä? Und dann tust du die andere Munition rein, genau. Jetzt weiss ich auch grad nicht, welches die bessere ist. Ich glaube, diese da ist die bessere. Ja, ist besser. Die ist da ist die bessere. Kannst du mal schnell auf das Menü gehen? Genau, ja. Mal schnell schauen, ob wir wirklich nichts haben. Kombinieren mal heute schauen. Kombinieren, R1. Okay, was ist das? Das da mit dem da unten. Oder was ist das da? Ja. Nein, das ist das Ding. Okay, wir haben keine Chemikalien. Das ist ein bisschen schade. Oh, Achtung, Siehst beidseitig, hä? Mhm. Bäh. Das tönt wieder super. Also Soundkulisse ist krass. Zum Glück bist du spät genug aufgestanden. Ja. Und die Holzaxt, das habe ich nicht gecheckt, das Spielzeug. Irgendwas. Und da sind zwei Fäden, einer, der oben ist, und einer da seitlich, oder? Wo? Siehst du es nicht? Mal, aber das längt nicht. He? Der da hinten. Oh ja, shit. Längt das? Ja, weiß nicht. Ja, ist nicht schlimm. Nein, das längt nicht. Dann kommen wir dem da hier an. Also, dann gehst du in die Ecke, dich stellen und dann ist das mal. Das ist noch schwierig, hä? Hey! Yes! Yes! Gun Reparator Kit! Geil! Das war der Schatzding im Fall. Genau, das ist ganz genau das. Hoffentlich längt es so. Ah, warte, nimm die andere Munition. Ja, vielleicht. Ah, okay. Ja, nimm die auch gerade, komm. Du läufst am Schluss gleich noch rein. Nein, ist gut, lass noch mal. Nein, Das lass brauchst du nicht. Vielleicht kommt ja einer, der noch Freude hat, Danis. Genau. Gut. Achtung. Das war jetzt gerade dort hinten rum gewesen, okay. Da hinten hat es nichts, gell? Hast du irgendetwas versteckt oder so? Ich hab nichts gesehen. Das ist eine geile Sicht. Da legt uns noch viel Pistolenmunition her. He? Ist gut, ja. Ich bin froh. Kannst du wieder wechseln? Jetzt hast du wieder eine gute ausgewählt. Ja, ist gut, weil ich wollte im Menken und bevor es einer kommt, dass ihm gut keinen Kopfschutz geben. Schon wieder eine scheiß Kiste. Ja. Das habe ich jetzt gerade, ja, noch sagen, es ist vielleicht eventuell, weil es ist nicht aufgestellt, du siehst nicht, dass es eine gelbe Ja. Aber ich bin gerade spät gewesen, was schon geklebt hat. Ja, Aber no. es hat mir sozusagen nichts gemacht, du, ich bin nicht Nein, einmal nein, es hat nichts gemacht. Es war mal so ein Schreckdings gewesen, wahrscheinlich. Kannst du auf das Ding gucken, wie viel es hast? Da für dich? Über? Auf deine Hand musst du schauen. Grün, okay, gut. Das ist übrigens ein typisches Resident Evil Merkmal, der verlaufende Lebensbalken. Oh, da quer drüber. Hast du gesehen, ja. Kommst du echt da drum? Das ist ein Safe Room hier, im Fall. Oder einmal etwas Ähnliches. Warum meinst du, dass es nicht gut kommt, wenn wir es drunter? Ich habe nicht das Gefühl, dass es besser ist, wenn wir jetzt hier weiterlaufen, weil da ist feister wie eine Sau. Wieso ist das so? Geht's da nicht mehr weiter? Nein. Oh, ist noch einer, ist noch einer, ist noch einer! Ich habe ihn gesehen, ich habe ihn gesehen. Sorry. Ah, ist noch lustig, dass wir jetzt hier eine Vorratskiste haben. Kann man da etwas Sehr sehen, du? interessant. Rausnehmen? Ja, nimm mal, tu mal das Video zurück da am Anfang. Was ist das denn? Reparatur. Reparatur. Oh, jetzt nimmst du die andere Pistole, die hinten ist. Nimmst die andere Pistole. Ganz runter. Da ist noch eine Pistole rum, kaputt, die defekte Pistole da oben. Ist sie. Jetzt nimmst du die rüber. Und dann kannst du die flicken. So. Stark. Ist die besser Stark. als die andere? Keine Ahnung. Nein, warte, ich muss lange lesen. Eine relativ kraftvolle Pistole, sie ist in einem schlechten Zustand, aber scheint noch brauchbar zu sein. Ja, also. Nimmst du die mal mit. Ist doch gut, hast du die schon ausgewählt? Nein, soll ich? Ja, weiß nicht. Kraftvolle Pistole. Da könntest du eigentlich die gerade wechseln. Gar Ja. nicht. So. Musst sie auf ein Pistolending legen oben. Ich kann sie legen. Du musst drücken, glaub. Drück mal, wenn du sie ausgewählt hast, Steuerkreuz oben, dort wo die Pistole jetzt gerade ist. Kannst du die nicht bewegen irgendwie? Ah, okay. Wieso denn nicht? Aber komisch. Hä? Ja, dann musst du vielleicht die andere verräumen und dann dafür diese nehmen. Möglich. Ja, mach doch das Horti. Ja, wie nehme ich die raus? Rüber tun, mit der Kiste. Aha. Ja, aber die habe ich Hure wenig Munition, dann können wir noch Nein, 7 Schuss. probier zuerst mal, ob sie nicht etwa. Weil vorher ist 42 gehabt, also hat er die Munition zusammengerechnet. Ausser du könntest jetzt die gar nicht dort rauf tun. Die musst du auch noch jetzt zurück tun. Probier's einfach mal. Vielleicht geht's nicht, vielleicht hat sie einen anderen Zweck, die Pistole. Das kann sein. Jetzt nimmst du noch einmal, du tust es oben ausrüsten. Drück mal Steuerkreuz. Wähl sie mal aus zuerst. Was tust du rüber? Ja, genau, es ist ausgewählt. Jetzt guck mal, ob es gleich viel Schuss hat. Ja. Meinst du, sie ist besser? Hm, weiß nicht. Kraftvoll. Also die andere Pistole immer von Anfang an. Müsste die schon besser sein, weil das ist ja repariert. Jetzt kommt es gleich darauf ab, was da ist. Da ist nichts. Aber da hinten geht es aber. Achtung, nicht aufpassen da. Drei Lauern. Ist noch nett, dass wir da ab und zu mal noch. Ah, weißt du was? Das ist das, was wir jetzt vorhin gemacht haben im Video. Ja, das stimmt. Jetzt machen wir es einfach noch einmal. Vermutlich. Wie kommen wir jetzt da rein? Wie kommen wir jetzt da Ei, ei. rein? Ja, wir geben das Wasser. Hast du verklopft? Ja, ich meine. Ich nicht. Aber Nein, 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 nein. 062. 14 06 21. Nein, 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 nein. Was ist das? 08 14. 0514. Komm schon. Versuch's mal. 0514. 08 14. Und was war das zweite gewesen? Das gibt einen Stromschlag, wette. Nein, schieß nicht auf den, du brauchst Munition, bringt nichts. Geh rauf, schauen. Hä? Nein, wir können rein. Ist offen. Es ist Resident Evil, wenn es TikTok macht, dann passiert etwas. Ah. Ja, gut. Also das ist es nicht gewesen, hä? Man hätte vielleicht müssen wegstehen, dann wäre es aufgegangen. Ich weiss das zweite nicht. Ja, nicht können wegstehen. Das nächste Mal tun wir jetzt stehst du weg mal, hä? Ich glaube, es spielt auch gar nicht mal. Also du spielt auch gar keine Rolle, was für einen Passcode eingibst, vermutlich. Du gibst mal 0814 ein. Ja. Wenn der TikTok sagt, stehst du erst 2 Meter zurück. Ich bin verklopft vorhin, als ich Ja, Sachen kam. ich Ich bin hab gewusst, dass etwas passiert, aber ich habe nicht gedacht, dass es gerade. Achtung, ist wieder da, hä, das da, Zeug. Jetzt ist frisch gerade, hä? Das geht's aber Zieht es sehr, dort rein. Ah ja, jetzt sehe ich die Falle erst. Jetzt, wo man es weiss, ist es klar. Hä? Ja, ich sehe es jetzt so, ja. Jetzt hast du das Kino. Ja, weißt du was, lass doch das mit der Waffe noch sein, das spielt doch keine Rolle. Meinst du? Ja, komm, doch gleich. Gibst es einfach ein. Das nützt nichts. Meinst du nicht? Nein, ganz Soll ich sicher nicht. probieren? Nein, probier's nicht, das nützt nichts, glaub mir's. Nimm einfach einen Schritt zurück, wenn du kannst. Wenn ich noch kann, ja. Also, was haben wir gesagt? 0815. Ah ja, gib Scheiß Passwörter, was? 0814, genau. Nicht kann. 0814. 0621. 0621. 0621. 062. 0814. Nein, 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 nein. Es ist 514 schon eingegeben. Komm schon. 0814. Man weiß nie. Zurück, ja. Genau. Okay. Oh, jetzt ist es offen, oder was? Gut, 054 06 21. Ich glaube, jetzt ist es eben die letzte. Ja. Dann wäre es dann noch. 05 14. Auf jeden Fall zurück. Ich muss das Passwort herausfinden. Okay, kommt aber nicht zurück. Das war vielleicht nur einer gewesen, hä? Mhm. Ja, du gehst nochmal ein, 08 0621. Ich kann nicht mehr drücken. Ja, jetzt hat's gegangen. Nein. Ah, Finde ich. okay. Scheiße. Oh, okay. Die kann noch gäbig. Die Tür gerade aufgemacht. Ah, das ist perfekt. Ganz liebe Siech. Super. Nein, ist verdammt Komm mal, ist hoffentlich mal ein Safe Room irgendwo, hure Sicht. Sonst Nein, langsam mal klar. bespeichern. Mal rein da. Ja. Das ist kein Safe Room. Mal, voll safe. Yes. Ist mitgenommen? Ah, der Grusige. Und, ja, jetzt hat's doch Schaden gemacht. Ja, weißt du was? Guck mal, ob du kannst kombinieren schnell mit dem Kräutchen. Dann kannst du schnell, brauchst schnell einfach eins, ist doch gleich. Was muss ich jetzt? Nochmal das Menü. Ja, jetzt hast du nur noch kombinieren, jetzt hast du nämlich einen verbraucht und keinen hergestellt. Musst nochmal, genau, jetzt kombinieren dort hin. Das Kräutchen nehmen, genau. Dann kombinieren mit dem Ding, das jetzt gerade unten dran. Ich sehe es darum gar nicht. Ja, es ist aber gerade dort Das? in der Hand. Ich weiß es nicht. Ja, es ist das gewesen. Okay, gut. Das ist noch fies. Also in dem Fall nimmst du Pistole für das Zeug kaputt zu schiessen. Von weitem. Das braucht Munition, das wissen sie haargenau. Und von weitem. Das ist ein Fall. Nicht zwingend. Das kann nur das Kabel sein. Das ist das Kabel vom. Das ist der Schatten vom Kabel. Hä? Soll ich drauf schießen? Ja, schieß drauf. Okay. Oh, grüne Chemikalien. Ah ne, finde Munition, sehr schön. Da hinten, noch hinten, da hinten, hinten noch. Da hast du nichts gesehen. Mal da hinten ist doch noch ein Nein, das Weg. ist nicht. Da hinten ist ein Weg. Ja, da sind wir vorher hergekommen. Da sind wir Ah ja, rein. okay, ja, stimmt, sorry. Langsam, langsam. Gut. Achtung, Achtung, Ja, hast du gesehen? Von hinten. Ja, Wow. So. So. Nein, dann machen wir nicht die Szene näher. Das ist gut, ja. Ja. Das ist noch. Wow! Siehst du? Ja. Ja. Aber das ist sicher geiles Zeug Ich glaube, Pistole Horti für in dem Fall. Ich würde nicht so nach, ich würde nicht so nach, nicht so nach. Du stehst noch neben dran. Der zweite auch genommen. Nein. Das ist noch einer, hä? Quer. Nein, nein, nein. Echt gar Er geht da hoch. Das ist schon gut, lass ihn nochmal. Ah, was ist denn? Was war das gewesen? Irgendetwas, weiß nicht. Ja, das ist nicht gut. Verfluchter Dreck. Yes. Ich glaube, es kann schnell sein, jetzt aber nicht mehr. Sieht nicht danach aus. Wir würden schauen noch. Ja, gehst mal. Ja, nicht aufstehen. Nein, ist nicht. Schon gut. Ja. Ja, Heilig haben wir keine mehr. Ja, jetzt müssen wir noch einen Speicher irgendwo haben. Lauf mal vor. Nicht, dass wieder einer von hinten überrascht. Ah. Achtung, keine Munition mehr. Gasgranate, Gasgranate, unten. Jawohl. Leer, leer. Super. Nein, hör auf. Er lebt noch, er lebt noch. Ja, ist gleich. Ich kenne ihn gar nicht, ist schon fies. Nein, das ist fort, kein Geräusch mehr. Hoffentlich. Dort hinten ist noch einer. Wo? Gesehen. Er ist hinter dem Heubau. Ja, dann machst du gut, das ist kein Problem. Nein, ich sehe ihn. Da hinten dran ist er. Ich sehe nicht. Oh nein. Du kommst schon Paranoia. Nein, ich hab's nicht können sehen. Gemeint, Ja, sie ich weiß schon, es verreckt hat vorhin gerade so ausgesehen, es ist schon so, ja. So, komm, Safe Room, bitte, Ja. Mann, wir speichern. Weil wir müssen fertig machen, meine Damen und Herren. Ja, das ist leider so. Es ist immer Zeit, auch wenn es schön war. Aber wir versuchen dann noch schnell zu einem Safe Room zu kommen. Ich habe das Gefühl, es kommt noch grad im Moment kennen. Eine Fallenstellerei da. Dort ist ein Safe Room. Das könnte ein Safe Room sein. Jawohl. Sag dir das. Gut, also, danke vielmals fürs Zuschauen. Wir wünschen einen schönen Hinweis. Und bis ein anderes Mal. Auf Wiedersehen zusammen. Schönen. Adios, schönen zusammen.